So klingt Weihnachten. Na sowas, unsere Vorfreudetruppe ist wieder komplett. Heute wird's musikalisch. Aber keine Sorge, dafür braucht ihr keine Trompete oder Geige oder gar ein Schlagzeug. Heute machen wir Musik aus allem, was wir unterwegs oder zu Hause finden. Yeah, Bandprobe. Ich gründe die Bellen Boys. Wir spielen Jingle Bells, nur ohne Jingle, dafür mit Bällen. Ruff, ruff. Klingt garantiert besser als jede Marschkapelle. Oh, Oskar, ob das meine alten Ohren aushalten, weiß ich nicht. Aber weißt du, früher haben wir Kochtöpfe als Trommeln genommen. Manchmal so laut, dass die Nachbarn dachten, ein Umzug zöge durchs Dorf. Aber wisst ihr was? Wir hatten so viel Spaß dabei, dass es keiner lange böse nehmen konnte und unsere Musiktruppe wuchs und wuchs und aus einem Dorf wurde ein ganzes Orchester. Musik ist pure Wissenschaft. Eigentlich ist es Schall, also Luft, die schwingt. Wenn ihr mit deinem Stock auf etwas klopft, bringt ihr die Luftmoleküle in Bewegung. Euer Ohr nimmt das als Ton wahr. Je schneller die Schwingung, desto höher klingt es. Das nennt man Frequenz. Und wenn ihr verschiedene Dinge anschlagt, Metall, Holz, Glas, entstehen ganz unterschiedliche Klänge. Ha, dann bin ich wohl eine ganz besondere Frequenz. Wenn ich wackle, zittert mein ganzer Hundepopo. Ja, Oskar, du bist eine ganz besondere Frequenz. Eure Aufgabe: macht unterwegs euer eigenes kleines Familienkonzert. Klopft mit Stöcken, stampft mit den Füßen und singt, was euch einfällt. Vielleicht ein Weihnachtslied in einer ganz neuen Version. Etwas rockiger, etwas sanfter oder mit einem ganz eigenen Text. Und zu Hause könnt ihr ein Instrument basteln. Eine Rassel aus einer Dose mit Reis, eine Trommel aus einem Topf oder ein süßes Glöckchenband. Und wenn ihr wollt, übt gemeinsam mit euren ganz eigenen Instrumenten ein Lied für Heiligabend. Es muss nicht perfekt klingen. Das Schönste ist die Melodie eurer Herzen.